Was ist dein krassester Real-Life-Shit-Skill? Sowas wie dein Schlappenflip. Ich würde sagen, mein krassester Real-Life-Skill ist, also jetzt sportlich gesehen, Backflip auf dem Boden. Ich muss irgendwas einführen, Chat, dass immer, wenn ein Backflip im Stream reinkommt, dass ich hier hinten einen Backflip machen muss. Aber ich weiß nicht, ob ich mir so eine günstige Matratze kaufen will, die ich dort hinlege. Und immer bei einem Sub gehe ich dort nach hinten und mache einen Backflip. Das wäre doch eigentlich geil, weil es ein geiler Subbait, dann kommen Subs rein. Weil so kommen keine Subs rein, weil keiner will subben, ist shit. Okay, ich merk's mir. Aber ich kaufe mir eine Matratze dort hinten. Dann bei einem Backflip muss ich mich immer aufraffen und einen verfickten Backflip machen. Zeigen. Zeigen. Ich bin alter Mann. Ich glaube, von der Höhe her wird's gehen. Ich hätte jetzt Bock, einen zu probieren, aber ich müsste die Matratze von meinem Zimmer holen und hier hinlegen. Denkt ihr, ich bekomme das hin, die Matratze zu holen? Nee, das ist die dümmste Idee, oder? Das ist doch eine turbodumme Idee. Alles gut, ich bin da, Leute. Ja, jetzt ist die Matratze hier. Scheiße, Mann. Wie machen wir das jetzt, Chat? Scheiß auf die Nachbarn. Wenn die weg sind, dann kannst du dafür deine Wohnung vergrößern. Das ist doch nice, oder? Ich bin Macher, kein Lacher, Chat. Ich bin Macher. Das könnte mit die dümmste Idee sein, die ich jemals in meinem Leben gemacht habe. Ich probiere einen Backflip im Zimmer. Der Drucker lebt nicht mehr lange. Ja, Digga, denkst du, ich springe jetzt in den Drucker rein oder was? Soll ich mich hier hinstellen und dann springe ich hier in den Drucker rein? Boah, es ist schon hart. Ich bin auch so nah am Tisch. Das ist scheiße. Wir haben hier einen Parameter von 1,5 Meter, wo ich den Backflip machen kann. Hier ist mein Tisch. Hier ist die Lampe. Bro, pass mit dem Kasten auf. Ja, ich glaube, in den Kasten werde ich nicht reinspringen. Wie sah das aus, Chat? Wie war das vom Ding her? Ich glaube, ich kann es schaffen. Adi Totoro Backflip. Okay. Wo ist der höchste? Das ist der höchste Punkt von meinem Arm. Das müsste passen mit der Wohnung, oder? Das müsste passen mit der Wohnung. Okay, ich hole meine Decke. Warte kurz. Boah, ich bin so nervös. Ich bin so nervös, Chat. Zitter ich bis? Ich bin wirklich nervös. Ist jetzt nicht gespielt, ne? Wie soll ich's probieren, Chat? Soll ich einfach hinstehen und wenn es sich richtig anfühlt, einmal probieren? Mach einfach. Einfach durchziehen. Lampe hängt oben. Ich bin auf dem Boden gelandet. Ich bin mit den Füßen auf dem Boden gelandet, Chat. Ja, jetzt schreiben alle Ws rein, weil sie den Flip sehen wollen. Ich zögere es wirklich gerade nicht absichtlich raus. Ich bin gerade wirklich ehrlich nervös. Aber ich muss den ersten ziehen. Wenn ich den ersten hab, dann weiß ich, dass ich ihn landen kann. Ich werde heute in diesem Raum einen Backflip landen, Chat. Machen oder lassen. Mach dir noch Motivationsmusik an. Nee, ich höre die nicht. Ich habe nur Kopfhörer. Ich muss full durchziehen. Ich bin echt nervös. Ich bin richtig nervös. Ich bin richtig nervös gerade, Chat. Fuck. Das ist scheiße. Nervös sein ist nicht gut. Ich weiß, dass ich es kann. Ich weiß in mir drin, dass ich es kann, Chat. Oh mein Gott. Schick mir einen Clip rein. Ich brauche einen Clip. Ich habe mein Knie so verdreht. Ich kann den landen. Ich war viel höher als gedacht. Yes, Digga! W's in den Chat, W's in den Chat. Ich brauche unbedingt einen Clip. Ich lande den heute, Chat. Ich lande den heute. Cheers, Red Bull darauf. Ich muss durchziehen. Oh mein Gott. Lol, Digga. Timon Krause hat mir gerade geschrieben. Digga, der, nicht Magier, der Mentalist. Ja, der Mentalist. Okay, Chat, wir gehen rein. Mir ist ultra heiß. Hier liegt eine scheiß Matratze in meinem Zimmer. Ich weiß nicht, was ich mache. Digga, es geht so auf mein Handgelenk. Boah, das zieht in den ganzen Arm. Ich schaff das, Digga. Wieso geht das so auf den Arm? Du musst mehr in die Höhe und nicht in die Weite. Ja, aber das ist schwer drin, weil ich will nicht meine Arme zu hoch nach oben. Knie schön ran an den Körper. Das ist nur Timing bei dir. Du bist gut. Ich kann da nicht hinsehen. Das geht schon. Ich lande den jetzt für euch. Ich war da. Ich hatte ihn. Ich hatte ihn. Ich war so close, Digga. Und dann spring ich nach vorne weg wie so ein Wichser. Okay, Clip ist da. Das macht so Bock gerade, Chat. No joke. Oh! Der war sehr gut, der war sehr gut. Schön nach oben und dann gedreht. Aber ich muss ein bisschen schneller drehen, Chat. Bisschen schneller drehen. Mann, der war shit. Der war scheiße. Das fuckt mich so ab. Ich weiß nicht, was passiert ist. Ich war irgendwie nicht so hoch. Weit zurückzulehnen, dann stehst du in 100%. Ja, ich bin voll schlecht. Ich spring immer nach hinten bei Backflips. Mach Arme länger an die Beine, also länger halten. Lass mal zusammen lernen, IRL-Stream. Machen wir, Mailo, 100%. Nächste Woche, ich werde down. Ich bin nächste Woche Montag, ganze Woche bin ich zu Hause. Nächste Woche Backflip lernen, Stream mit Mailo. Ich glaube, jetzt kommt er. Ja! Ich darf nicht ausrasten wegen den Nachbarn. Oh mein Gott, ich darf nicht laut sein wegen den Nachbarn. Let's go, Chat! Ab jetzt für jeden Sub ein Backflip, Chat. Für jeden Sub ein Backflip. In jedem Stream. Spaß. Yara mit einem Prime-Sub. Woodquarter mit einem Prime-Sub. Das war gerade so dumm, die so zu schnell zu machen. Luki Rauschi mit einem T1-Sub. Scheiße, Mann. Luki, der ist für dich. Okay, ich will noch einen landen, Chat. Noch einen, dann gehen wir in den GeoGuessr-Grind rein, Chat. Sind das heute deine ersten Tries? Real Talk, so gut, du bist talentiert. Nee, sind nicht meine ersten Tries. Ich konnte den vor ein paar Jahren immer, aber ich habe den schon so lange nicht mehr gemacht. Yes, Digga! Ja! Zwei Backflips! Oh mein Gott! Was ist das für ein random ass Stream? Ich weiß auch nicht, was ich hier mache. Wie sind wir, warte, warte, Chat, wie sind wir auf die Idee gekommen, einen Backflip zu machen? Wo hat das angefangen heute? Carol, ich gehe rein. Scheiße, Mann. Ich habe lowkey auch keinen Bock. Carol, weil du so lange dabei bist, ich lande den für dich, okay? Watch this. Ich glaube, das Ding ist over. Okay, Leute, ich bring kurz die Matratze wieder raus und dann gehen wir rein ins GeoGuessr-Training, okay?